Und darüber wollen wir sprechen. Wir begrüßen bei uns im Studio Gregor Gysi. Er ist der außenpolitische Fraktionssprecher der Linken. Guten Abend, schön, dass Sie bei uns sind. Hallo. Herr Donald Trump hat dann doch überraschend deutlich diese Wahlen gewonnen. Waren Sie darüber verwundert oder haben Sie damit gerechnet? Nein, für mich war das offen. Im Unterschied zu anderen, die mir alle erklärt haben, zum Beispiel Frau Strack-Zimmermann, dass er auf gar keinen Fall Präsident wird. Ich wusste immer nicht, woher sie das wissen. Für mich war das offen, weil es ja auf so wenige Staaten ankommt und damit ja auch gar nicht auf so viele Stimmen, um das zu entscheiden. Nun ist er auf jeden Fall gewählt worden. Die Mehrheit im Senat hat er auch. Es ist auch zu befürchten, dass er noch die Mehrheit im Kongress bekommt. Und das hat dann schon so alleinherrschaftliche Strukturen. Ja gut, das ist eine komfortable Situation für den jeweiligen Präsidenten. Andere hatten das auch schon vorher. Aber er ist natürlich jetzt wesentlich protektionistischer unterwegs, nach allem, was man gehört hat. Was erwarten Sie denn, was dieser Wahlausgang für Deutschland bedeutet? Also eine ganze Menge. Und die EU und auch Deutschland stehen vor ganz gewichtigen Fragen. Er wird Zölle einführen, um seine Wirtschaft zu schützen. Das wird auch die Wirtschaft dort durchaus voranbringen. Und nun ist die Frage, was macht die EU, was macht Deutschland? Bleiben wir so ein bisschen vasallenhaft und trauen uns nicht, bitten nur darum, es nicht so arg schlimm zu machen? Oder sagen wir, na gut, dann nehmen wir eben auch Zölle auf US-Produkte, um unsere eigene Wirtschaft zu schützen. Also das ist für mich die Frage, haben wir den Mut, mal eigene Interessen zu artikulieren und dafür auch mit Leidenschaft zu streiten? Das muss man ja, man kann ja nachher immer noch Kompromisse finden. Aber erstmal muss man einen Streit dann auch den Mut haben, ihn wirklich zu führen mit den USA. Man darf nicht vergessen, er ist sehr eitel, er ist sehr egoistisch, er ist so bezogen auf sein Land und nicht auf andere Länder, dass wir das alles mit in unserem Kopf berücksichtigen müssen. Doch müssen wir mit ihm zusammenarbeiten. Das hat die Außenministerin heute auch betont. Und in der Vergangenheit, da hat man schon deutlich gemerkt, was verschiedene Politiker der Ampel von Donald Trump halten. Da hat man sich auch so ein bisschen teilweise öffentlich in den sozialen Netzwerken über Aussagen lustig gemacht, zum Beispiel vom TV-Duell. Und das registriert man sehr wohl. Wird sich das jetzt rächen, womöglicherweise? Ja, ich kann mir das alles leisten als Oppositionspolitiker. Das nehmen die ja nicht besonders ernst. Aber natürlich wird sich das rächen. Also der Stoltenberg hat ja mal erzählt, der frühere NATO-Generalsekretär, dass er bei Trump war, und der hat gesagt, es gibt für ihn 3 problematische Länder. Nordkorea, der Iran und Deutschland. Also muss man sich mal überlegen, in einer Linie genannt zu werden, ja. Welche Tüte der uns gepackt hat, ja, sage ich mal. Also darauf müssen wir uns einstellen. Also wir brauchen den Mut als EU, eigene Interessen zu artikulieren, dafür auch zu streiten. Die Bundesregierung muss diesen Mut entwickeln. Im Augenblick sieht sie nicht so aus, als ob sie ihn hat, aber sie muss ihn entwickeln, um wirklich unsere Interessen nicht hinten runterrutschen zu lassen. Wir hatten im letzten Jahr, das darf ich mal sagen, 2023 schon einen Rückgang des Bruttoinlandsprodukts um 0,3%. Das war sehr selten in Deutschland. Schlimmer war es nur in Argentinien. Und wenn das so weitergeht und unser Industriestandort abgebaut wird, dann kann das eine Katastrophe sein. Wir sind nicht rohstoffreich. Wir müssten übrigens in erster Linie auf Bildung und Ausbildung setzen, aber dazu spreche ich jetzt lieber gar nicht. Und vor allen Dingen müssen wir unsere Interessen auch artikulieren und dafür streiten. Natürlich, Zusammenarbeit braucht man immer. Man muss auch Kompromisse machen. Aber wissen Sie, was die Gefahr ist? Das vielleicht noch mal, ja? Dass wir zwischen China und den USA und deren Konkurrenz zerrieben werden. Da müssen wir aufpassen. Das darf nicht passieren. Da muss in jedem Fall die Regierung irgendwie vorbereitet sein. Aber lassen Sie uns vielleicht noch mal über die Ukraine sprechen. Welche Erwartungen haben Sie denn diesbezüglich? Donald Trump hat ja mal im Wahlkampf vielleicht auch ein bisschen übertrieben gesagt, aber sinngemäß, gebe ich das jetzt mal so wieder, in einem Tag könnte er den Krieg beenden. Na gut, er prahlt was gerne. erwarten Sie denn jetzt? Er prahlt gerne, das nicht. Aber er wird einen Weg finden und der wird eher zum Nachteil der Ukraine sein. Ich habe nun wirklich seit langer Zeit immer gesagt, nach Rücksprache mit der ukrainischen Führung soll die NATO eine Initiative für einen Waffenstillstand starten. Oder Deutschland und Frankreich und Großbritannien, weil wir die Interessen der Ukraine ganz anders berücksichtigt hätten, als es Trump tun wird. Aber die waren ja alle schlauer und haben mir immer gesagt, der Trump wird sowieso nicht Präsident. Ja, nun ist er es aber geworden oder nun wird das. Im Januar übernimmt er das Amt und dann wird er schon einen Weg finden. Mir ist gar nicht wohl dabei. Das heißt, er wird die Finanzhilfen, die Waffenhilfe streichen oder? Zum Beispiel, er kann zumindest das androhen, um Zelensky zu zwingen, einen anderen Weg zu gehen. Sie dürfen ja auch nicht unterschätzen, der Hauptfaktor sind eben Russland und die USA und nicht wir. Wir tun immer so, als ob wir da so wahnsinnig wichtig wären. Aber das ist nicht so. Und vergessen Sie Afghanistan nicht. Ich war ja strikt gegen den Einmarsch.
Gut, andere waren dafür und dann zog die USA ab und alle mussten hinterherrennen. Wir hatten ja gar keine Chance zu sagen, ja, wir bleiben da oder so. Also wir dürfen den Faktor USA nicht unterschätzen und das wird jetzt für die Ukraine deutlich schwieriger. Sagt Gregor Gysi, der außenpolitische Fraktionssprecher der Linken. Danke, dass Sie heute hier waren. Dankeschön. Bitte schön.